Na du, willst du Gitarre spielen lernen und mühst dich gerade mit deinen Griffwechseln ab? Dann lass das mal, das ist am Anfang viel zu schwer. Nimm doch die 5 Easy Einfinger-Akkorde. Pass mal auf. Ein Finger G. Ein Finger E-Moll. Ein Finger A. Ein Finger C und D. Damit kannst du Popsongs spielen. Guck mal hier, G, D, E-Moll, C. Oder sogar Wonderwall. Kein Fake, kein Pädagogenschrott aus Mitleid, sondern ein Profitrick. Wenn du ganz genau wissen willst, wie das geht, dann guck dir dieses Video dazu an. Viel Spaß dabei und willkommen im Club.